Du bist gestellt, wilde Bennoe. Ich hab's oft noch geschissen gehört. Oh, Mann, schau. Zeitzeiten. Hab bald noch die Eisler und die Dreckkasse gerissen, die sich selber gewehrt haben. Auf mein Weg, bring's ein Eis, meine da. Das Rösel hat's mal eingerichtet in deiner Summe. Prachtex und blau einer Sennerin. Was? Ja, weg, Bennoe. Wieso weg? Ich bin immer ganz weg, wenn ich die seh. Oh, ich hab mir nichts. Du kannst nicht zuschauen. L'Aule und ein in die Strecke. Kannst du mir nicht unten? Mehriger Lutu. Ja, was will ich sein? Der Federl hat mir ganz genau erzählt, was du für alle bist. Entweder du lässt es wildern oder es ist alles zwischen uns. Der letzte Schuss. Die Heilung von all der Wildheit und den Aufbegehren in mir. Das ist nicht lach. Der Jager hat ihm lang zugeschaut. Hat sie nicht so betraut, bis dass er schlott. Wenn sie tot sein, dann hat sie gefeiert, die Herr Milderbach. Kannst du wieder Leben mit mir vorstellen? Was? Was hast du dir gegeben? Hast du auch ich? Nein. In die Süßelshand. Was? Aus der Hasenrin hole ich segelweiß. Fürs Röserl. Fürs Lieserl. Megan. Megan hat mich noch nie ohne. Und heute, heute so wie ich bin, kann mich auch gar nicht mehr mehr mehr. Mir braucht's. Franzel. Weil du nicht hinter mir stehst. Und weil du nicht in mir glaubst. Jetzt ist es spät. Geh. Das Röser hat mich schlecht gemacht, bei diesen Armen. Da steckt das Feder dahinter. Hast du ihn noch gern, mein Franzel. Ja, und du? Böser. Ich bin ein Mörder. Das Feder ist schon die Teufelswand. Ungespannt. Ich habe einen Schwung, ich habe einen Teufel schon rum mit dem. Feder. Können Sie sich nicht vorstellen, natürlich ist mir das schwer geworden mit dem Burschen auf mir unten. Seid mal, ein in die Rotte rinzuschorten. Eine Feder. Dann habe ich mir ein Gewehr gegeben. Dann habe ich gesagt, er soll es bei dir schon eine Erbe angeben. ein Zeichen, dass Schluss ist mit der Wilderei. So ein Tag, also ein gutes Ende. Bei uns ist der Tag, oder Böser? Ja, Klapp.